Brr. Ja, brr, wo bist du denn? Brr. Warning, Cat on Duty. Oh. Hä? Und da ist der Zementsack jetzt reingefallen? Was habe ich davon? Brr. Brr. Genau, durchs Auto. Psst. App. App. Oh, schon wieder nur ein Auge. Hallo. I hope my little brother Henry... Hatten wir den befreit? Der Name Henry sagt mir gerade was. Didn't eat all my treats while I was gone. Ja, das hoffe ich auch. Mehr nicht? No animal should be in a cage. Ja, naja. Also so Kleinvieh sollte hier nicht so in der Bude rumrennen. Und Mäuse haben es, glaube ich, besser und Hamster und so, wenn sie in einem Käfig sind, wenn man auch noch eine Katze hat. Oder sogar mehrere. Thanks for liberating me. Was auch immer. Habe ich jetzt gerade ein Problem? Nee. Aber warum, hä? Und was war jetzt mit dem Dingenssack? Versteht das einer? Hätte ich da noch hingekonnt? Wenn ja, warum? Was hätte ich davon gehabt? I don't know. Did I miss something now? Also, ich sehe nichts. Mal gucken. Wet Concrete. Oh, mit Pfötchen abdrücken. Pauzi, Pauzi, auf die Schnauze. Ich höre doch schon wieder einen Köter. Ein Möter, halb Mensch, halb Köter. Ah, nein. Ich hab's geahnt. Wie geil. Oh, Oh, nein. Oh. Nein. Scheiße. In der Hektik und so. Ach, nö. Ach, jetzt sind die Checkpoints aber doof gesetzt. jetzt sind die nicht so cool. Wie weit ist denn der gegangen? Ah, okay. Oh, Entschuldigung. Nee, muss ich gar nicht, ne? Oder muss ich doch? Oh, wie schade. Nein! Scheiße, warum bin ich da wieder runtergesprungen? Ich Vollidiot. Ja. Weißt du was, du Arsch? Seht ihr die Lefzen? Die Lefzen. Geil. So, nur Lauf. Damm. Oh, noch 2 Leben läuft. Es läuft. Ja. So. So. Und so. Ich mache mir irgendwie gerade ein bisschen Sorgen, habe Angst, dass der mein Mikro nicht aufnimmt. Ich muss gleich mal kurz gucken. Das habe ich nämlich nicht geprüft. Eigentlich mache ich das immer, aber diesmal, naja, egal halt, wa? So, ich schiebe das hier noch hin. Ich weiß gar nicht, ob ich aus dem Spiel raustappen darf. Ich gucke mal kurz. Ja, warum auch immer, er ist schon wieder einen runtergegangen. Ich habe das Mikro sonst auf 80 und er ist jetzt wieder auf 79 gegangen. Aber solange er es aufnimmt, bin ich zufrieden. Schwupp. So, dann, wozu habe ich das runtergeschmissen? Sie kann aber auch nicht nach unten gucken, ne? Das klang...
Ach, warte, genau. Damit habe ich wahrscheinlich den Gully unten aufgemacht. Okay, einfach ignorieren. Obwohl, ich könnte ja einfach mal von der Seite hier. Ich mach nochmal. Die muss ich jetzt aber hoffentlich nicht nochmal finden. Jetzt falle ich und... Ah, nee. Boah, Gott sei Dank kein Fallschaden. Aber das hat wohl hier irgendwie... Ich weiß nicht. Ach, weißt du was, leck mich. Lecco mio amarcio. So. Ach, da ist ja wieder der Hund. Stimmt. Nein, was machst du denn? Mamau? Mamau? Ja. Dam. Ach, hier kann sie jetzt plötzlich, ich wollte gerade sagen, nicht zwischenfallen oder aber. Ach, da ist auch noch. Aber ich weiß nicht, wo der Hund ist. Weshalb ich hier nochmal runtergehe. Ach. Geh weg! Du Tier! So gehe er hinfort. Och, nö. Ja, okay, bevor ich oben lang kann, muss ich hier erstmal. Da komme ich nicht drum rum. So. Bong. Oh. Too much catnip. I can hear colors. Geil. Oh. Nerv. Wie weit gehst du denn? Schätzelein. Ja. Don't come too close. Komisch, dass er mich hier oben nicht sieht und so gar nicht reagiert. Nein. So. Ah. Oh Gott, und da auch noch Wasser und... Eine Omi! Oh. Alter, das wird ja richtig mies. Okay, wenn die Omi da ist, darf ich wahrscheinlich nicht dahin springen. Alter. Oh nein, jetzt komme ich nicht wieder hoch. Oh nein, och, nicht mein Ernst. Oh nein. Was macht die Omi dann? Klaut die mich? Knuddelt die mich zu Tode? Erzähl. Ach, die sieht mich einfach nur. Wow. Animation for the win. Ja, fangen wir halt wieder hier an. Aber die Level werden schon trickier. Ja, hier war ja dann nicht mehr. So, und so. Schnell! Ach ja, den sehe ich immer nicht. Ich bin total doof. Mando. Wie wär's denn mal wieder mit dem Checkpoint, Mensch? Was soll denn das? Warum ist der hier so weit hinten? Warum kommt da vorne keiner mehr? Warum? Wieso? Nee, scheiß drauf. Hui. Oh, nein. Immer der gleiche Fehler, ey. Miau. Miau, Nicht hektisch werden, Mensch. Nein, och Mann, ficke er sich.
Oh, ey, bald kann ich die Mucke nicht mehr hören. Mann, ey. Immer wenn ich so hektisch werde, dann drücke ich immer alle Knöpfe gleichzeitig. Und dann ist ja klar, dass das nichts mehr wird. Yo! Läuft bei dir. Ist immer schwer rauszuhören, ist das jetzt ein Auto oder ein Motorrad? Aber ich würde fast sagen, das war gerade ein Motorrad. Ein bestimmt sehr cooles Motorrad. Jetzt habe ich einen Stein gesehen. Ausnahmsweise, so beim 5. Mal. So. Oh nein! Oh, jetzt muss ich wieder warten. Dieses Spiel besteht ganz viel doll aus Warten, ey. Schwuppi. Ha. Mann. Nein, nein, hör auf, nein. Da drüben hätte ich gern hingewollt. Tweet, tweet. So, können wir das jetzt bitte mal hinkriegen, Frau Trösch? Ist das möglich? So. So. Ach nee, ich komme da oben nur hin, wenn ich... Ich gehe mal hier hin. Wasser, mach mal schnell. Schnell, schnell, schnell. Oh. Toll. Timing und so habe ich auch voll drauf. Ah, nee, nur ist scheiße. Könnt ihr nicht mal gleichzeitig wassern und britzeln? Nee. Ist doch scheiße. Und dann spritzt er. Okay, das heißt, wenn Britzel vorbei, dann... Oh Gott. Oh, hä? Aber ich kann doch von hier gar nicht daran. Holy shit. So. Und jetzt muss ich an Oma vorbei. So, Gertrud, mach Platz. Komme ich da hoch? Oh Gott sei Dank. Nee, da. Mann, du. Spritz dich aus. Ja, nu. Was machst du da? So. Und so. Und so. Und so. Kann ich da irgendwas machen? Nö. Oh! Finally. Na, wirst du wohl. Vanity Fair. Oh. Nee. How far? Okay. Was? Tika Rules? Oh, da hinten ist auch noch eine. Jetzt heißt es erstmal hier hochkommen. Ist sie? Warum nicht? Bitte. Nein. Nein. Boah, ich krieg dabei immer so eine Daumenkrämpfe auf dem Controller. Also, ne, ihr wisst schon. Ja, mit dem Controller spielen. Oh Gott. Ja, aber wo fängt man denn am besten an? Oh Gott. Oh Gott. Ich mach jetzt mal so. Ach nee, ach fuck, ich komme ja gar nicht über den Hund drüber. Hä? Wie soll ich, wie, ach so. Schrödinger.
Ja, guck mal, war vorher noch nicht da, ist jetzt da. Aber da du ein dummer Hund bist, schnallst du sowieso nichts mehr. Ach. Dum, dum. Das wird jetzt aber echt richtig mies. Komm her. Oh Gott. Nein! Dein Ernst! Oh. Das ist echt eine Stelle hier, die ist echt schwer zu kriegen. Jetzt hau ich mit dem Controller unten gegen den Tisch. Ja gut, also es scheint zwar wirklich nur noch 2 Level zu sein in diesem Spiel. Mann. Aber ich glaube, ich werde lang genug brauchen. Ich glaube, ich werde lang genug brauchen, dass es einem viel länger vorkommt. So. Wie soll ich das denn timen? Ja, schön. Das ist total toll. Aber... Wieso? Oh mein Gott. Oh. Okay, warte. Wenn ich nur einmal springe vielleicht? Ah. Ja. Jetzt muss ich nochmal... Hui. Ja, ja, okay. Was sind das da oben? Solaranlagen? Dingensen? Oder was? Boah, ich hab hier voll Schiss, dass ich irgendeine Fischgräte übersehe. Okay, aber da oben ist keine. Ja. Ja. Oh nein. Hui, hui, hui. Ah! Schön! Da unten war doch jetzt nichts mehr, oder? Achso, okay. Nee, da dürfte jetzt eigentlich nichts mehr sein. Was soll ich bei der Oma da drüben? Achso, anders komme ich wahrscheinlich nicht. Dahin. Ah, okay. Gott sei Dank. Okay, da geht's wieder irgendwie näher. Haben wir hier wen? Da oben. Ja, Tweedly-Tweet. Achso. Ja, aber in welche Richtung? Doch, nach da. Nach da macht Sinn. Aber warum wurde das dann... Guck mal, hier geht's schon wieder näher und hier geht's wieder weiter weg. Das heißt, da unten muss irgendwo... Irgendwo. Ernsthaft. Muschikatz. Fräulein Katze. Wie konnte ich nochmal ziehen? So. So süß. Ey, dein Ernst? Alter Finne. Ja, aber höher komme ich ja nicht. Achso, brauche ich doch gar nicht. Mein Gott, benutzt deinen Kopf. Ey, Mädchen. Oh, ja. Und wieder ein Chihuahua. Warning, bla bla. Warum wird's denn hier näher dran? Quietscht hier irgendeine Katze? Hey, wieso kommst du nicht hierher? Ja. Warum? Warum ist das hier näher dran? Das muss doch irgendeinen Sinn machen. Da konnte ich doch normalerweise mit einer Katze quatschen. Ich meine, gut, ich komme eh nicht mehr hoch, ne? Doch, komme ich. Mann! Warum? Nee, hier oben. Ich verstehe das nicht. Und was bringt mir der hier? Was soll der? Wozu? Wozu gab's den? Wo genau gab's den nochmal? Hier auf dem...
Mittelding? Ich weiß nicht. Na, das andere Ding kann ich doch gar nicht runterschieben, oder? Nee. Was? Wozu denn? Warum? Ich möchte nichts verpassen. Bum, bum. Verstehe ich nicht. Ja. Warum hat's jetzt gerade geruckelt? Was soll der Scheiß? Cats. Nein, ach so, okay. Geil. Das ist ja cool.